Hallo, schön sind ihr da bei Handgelenk mal Pi. Ich bin Anne. Letztes Mal haben wir ja die herzigen kleinen Deckhöhlen gebastelt, für auf unser Junk Journal drauf zu tun. Die sind jetzt über Nacht getrocknet. Genau, das Teil hier, das hat sich beim Trocknen so ein bisschen gewölbt, so wie der ist auch nicht mehr ganz flach. Man hat die wahrscheinlich umkehren während dem durchtrocknen lassen. Ich habe nachher dann so ein bisschen geschaut, wie fest gummig das da ist. Nachher ist er mir natürlich gar gebrochen. Ja, da ist er gebrochen. Nicht ganz abeinander, vielleicht sieht man es ein bisschen. Ja, ich tue ihn jetzt einfach ganz vorsichtig so anmalen. Ja, und hoffe, dass er nicht ganz auseinanderbricht. So, das sind meine Farben. Ich möchte gerne grün für unseren Pelz. Oder besser gesagt, das sollte ja theoretisch so eine Nadel, wie sagt man, so eine Girlande, irgend sowas, sollte das sein und nicht ein Katzenschwanz. So, das könnte eigentlich hier auf diese Seite über und das sollte eigentlich theoretisch ein Türkranz sein, wo wir dann gerne hier möchten anmachen. Oh ja genau, ein rotes Bändchen habe ich noch gefunden. Das ist nämlich das hier, finde ich, passt gerade von der Farbe her extrem gut zu der Tür. Habe ich aus dem Coop, dort hat es das gerade gehabt, da habe ich gedacht, oh ja, das ist ja gerade perfekt. Dann kann man den nämlich hier aufhängen. Und vielleicht kann man auch da die hässlichen Mäschchen mit dem ersetzen. Einfach hier ein schönes Mäschchen daraus machen. Wenn ich das schaffe. Mal schauen, wie die Mäschchen aussehen, wenn sie angemalt sind. Ja, so sieht es nachher schon nicht mehr so schlimm aus. Aber ich weiß es nicht. Sie gefallen mir einfach schon nicht so wahnsinnig gut. Ja, no. Also, jetzt geht es zuerst mal ums Anmalen. Eben, ich habe mir bereit gemacht grün für die Tannenästchen. Rot, und da muss ich dann schauen, welches Rot das schöner ist. Von dem hat es, glaube ich, nicht so viel. Ja, zwar mal ein bisschen. Oder ich tue es dann ein bisschen mischen. Das ist auf jeden Fall Karmin. Das passt natürlich ganz gut zu dieser Tür. Ich habe Weiß zum Grundieren und ich habe da noch ein bisschen Gold gefunden. Aber ich finde, das ist jetzt nicht so ein tolles Gold, das hier jetzt wahnsinnig fest dazu passt. Aber vielleicht so ein paar kleine, winzige Details drauf malen. Oder so. Oder sonst nehmen wir dann halt einfach so einen Goldschreiber, wenn wir noch irgendwo ein Strichchen oder ein Tüpfchen oder so drauf machen wollen. Wir werden es sehen. Ich glaube, als allererstes muss ich das zuerst mal grundieren, weil es wirklich recht dunkel ist. Irgendwo sollte ich ja noch meine Farbe drauf tun. So, hier ist meine Palette. Das brauchen wir gerade noch nicht. Und das ist jetzt das Titanweiss. Das ist ganz deckend. Dann fangen wir doch hier mal an. Das ist einfach eine ganz normale Acrylfarbe. Und ich hoffe wirklich, dass das nachher am Schluss aussieht wie Tannenzwiebeln. Ja, eben, und wenn man jetzt weisse Modelliermasse genommen hat, dann hat man sich diesen Schritt auch wirklich sparen können. Komplett. Aber das habe ich jetzt halt eben wirklich nicht mehr gehabt. Jetzt habe ich ganz lange gehabt. Und jetzt habe ich es gerade aufgebraucht. Ah, genau, für Halloween haben wir Halloween-Deko gebastelt daheim mit den Kindern. Und ja, haben wir es aufgebraucht. Haben wir Augen gemacht. Wo wir nachher dann in ein
das Morgenschüssel reingefüllt haben. So ganz viele Augen, die wir dann drauf gemalt haben. Und ein Löffel drin, dann hat das ausgesehen bei unserer Tischdeko, als wäre das so ein Morgen. So statt Cornflakes einfach Augen. Das hat noch witzig ausgesehen. Gut, diese Sachen hier, die müssen jetzt noch ein bisschen trocknen. Ja, Acrylfarbe ist ja eigentlich relativ schnell. Aber es hat auch gleich immer noch ein paar Stellen. Es ist jetzt auch nicht ganz schneeweiß geworden. He? Ja, aber ich habe das Gefühl, das reicht schon, oder? Oder müssen wir noch eine zweite Schicht machen? Dass es ganz weiß ist. Oder einmal so ein bisschen. Das dunkelt mir jetzt eben gerade sehr eins, das nicht so fest angenommen hat. So, einfach noch mal ein bisschen drüber. So, und da noch. So. Dann kann das ein bisschen trocknen. Und in dieser Zeit versuche ich doch ein schönes Mäschchen zu machen. Einfach ganz ein normales Mäschchen. So, dann ist einfach immer eins da oben und eins ist unten. Aber wenn man das ein bisschen so macht, sollte das schon gehen. Oh ja, schau. Das ist, glaube ich, ein bisschen schöner. He? Sieht ein bisschen mehr aus wie ein Mäschchen. So. Ja, komm, machen wir doch noch. Machen wir doch noch 2 oder so. So. Gut, also, dann hätten wir jetzt nämlich dann hier für den Kranz auch ein Mäschchen. Oh ja, schau mal, wie herzig das da aussieht. Sehr schön, jawohl. Gut. So, sind jetzt sie trocknet ja fast. He? Also, machen wir zuerst mal grün. Ich habe jetzt hier das genommen. Wie heisst das? Permanentgrün. Habe ich jetzt gefunden, ja. Ist jetzt gerade noch so schön. Ist doch sehr tannig. Muss ich doch wahrscheinlich nicht noch irgendwie mischen oder so. He? Dann probieren wir doch hier mal den Tannenbaum anzumalen. Ui! Ui! Sehr leuchtig. Ja, das passt überhaupt nicht zum Journal. He? Also, müssen wir es gleich noch anpassen. Jetzt nimmt es mich gerade Wunder, wenn wir es jetzt nicht grundiert hätten, ob es dann besser wäre. Ja, ein bisschen. Ja, no. Ja, hätte man vorher halt nicht so genau wissen können. Also doch, man hätte es ausprobieren natürlich. So, probieren wir es mit Schwarz ein bisschen abzudunkeln. So, das ist jetzt sehr dunkelgrün.
Ja, ja, komm. Aber das ist doch gut. So, ich hoffe, ich habe genug Farbe für den Kranz auch noch. Wahrscheinlich nicht. Zuvor ich gerade gedacht, blöd wäre, wenn ich jetzt nochmal nachmischen müsste. Aber ich muss sowieso noch das zweite Mal drüber auch, weil jetzt so natürlich dann das Weisse, so weisse Schlieren durchschimmern. Ja. Also der wäre schleuer gewesen, wenn wir den angemalt hätten, ohne Grundieren. So, fertig. Fertig mit diesen grünen Scheiben hier. Ja, ich habe jetzt gemerkt, wenn ich noch ganz einen feinen Pinsel nehme und die Farbe ein bisschen verdünnen mit Wasser, so, dann ja, kann ich das ein bisschen besser noch in die kleinen, feinen Spalt reinbringen. Ja, und jetzt wollen wir schauen. Vielleicht ist es jetzt sogar dann viel zu dunkel, wenn es gerade ganz durchgetrocknet ist. Hoffen wir es nicht. Also, was ich noch gemerkt habe, was ich vergessen habe, ist für meine Herzchen, das sollten ja so Lebkuchenherzchen werden, für das brauche ich ja noch Braun. Hier. Ich glaube aber, ist das ein gutes Lebkuchenbraun? Ja, zwar, wenn es getrocknet ist, ist es noch ein bisschen dunkler. He? Schauen wir mal, wie das wird. Ich glaube, für das kann ich wieder das grössere Pinsel nehmen. So. Ja, ich glaube, die blöden Schläufchen, die müssen wir gar nicht fertig anmalen. Ich will die nicht. Die passen mir nicht. Aber die Weihnachtskugeln nehmen wir natürlich noch. Für das brauchen wir ein schönes Rot. Das Karmin ist mir wieder ein bisschen zu dunkel noch. Dann mache ich hier noch ein bisschen von dem. So, dann gibt es hoffentlich ein schönes Weihnachtsrot. Ja, das ist ein bisschen besser. So, und da das Spitzchen oben können wir dann am Schluss noch irgendwie goldig drüber reinmalen. Also da das Nöpseli, wie sagt man dem? So. Zack. Und jetzt, ui, super, einmal anlängen und schon streifen. Zum Glück wird er gestreifelt, aber das mache ich jetzt natürlich mit dem kleinen Pinsel in der Hoffnung, dass ich das schaffe. Und ich weiß nicht, muss ich das in die Finger nehmen? Oh mein Gott. Das gibt doch sowieso ein Geschmier. Ich mit meinen Zitterfinger. Hey. So.
Mal ein bisschen die Luft anhalten. So ins Oben. So, doch so soll es gehen. He? Ich bewundere die Miniaturkünstler oder so Uhrenmacher oder so mit so ganz ruhigen Händen. So. Ja, man sieht einmal, was es ist, oder? Also ich kann nicht dünner streifeln. Das ist nicht möglich. Oh, da, das ist schon wieder angetöpelt. Ich weiß gar nicht, wie ich es heben soll. So, noch einmal. Und jetzt, dem da seine Kügel kommen auch noch rot. Dann nehmen wir da wieder ein bisschen Wasser dazu. Jetzt streicht es sich dann ein bisschen besser. Und ich hoffe, ich komme über das Grün drüber. Ja. Das gleich mit ein bisschen weniger Wasser. Dann ist es ein bisschen deckender. So. Oh ja, das sieht aber sehr schnussig aus. Oh mein Gott, ist das herzig geworden. Sind das herzige Sachen? Ja, jetzt muss das natürlich gut durchtrocknen. Und wenn das so weit ist, können wir das dann da drauf platzieren. Die muss ich dann noch verzieren. Da kommt noch irgendwie eine schöne Zuckerglasur drauf. Jetzt habe ich noch hier den Goldschreiber. Und ich glaube, der ist ein bisschen gäbiger, wenn das Gold hier. Das gefällt mir nicht so gut. Der passt irgendwie ein bisschen besser. Und ich denke, ich mache doch jetzt einfach hier eben das Nöpsel hier oben von dieser Kugel noch goldig. So. Macht auch noch gerade ein bisschen etwas aus. He? Oh, cool. So, ich habe mega Freude an dieser Deko. Ja, das Grüne ist jetzt tatsächlich ein bisschen dunkel geworden. Wenn man jetzt könnte, mit hellerem Grün noch so ein bisschen oben drüber. Einfach so. So. Meinst du, das wäre etwas? Hilft das? Der Kranz ist jetzt halt sehr dunkel geworden. Aber ich habe das Gefühl, wenn ich jetzt hier wieder drüber gehe, nochmal, dann verschmiere ich wieder das ganze rote Zeug. Ich glaube, ich lasse so. Ich finde es hübsch.
Also ist doch gut. So. Also. Dann komplett durchtrocknen lassen und dann draufkleben. So, alles ist schön getrocknet. Die Leimpistole ist heiß. Und ich würde sagen, fangen wir doch an, das Zeug hier mal ankleben. So, ist das so gewesen? Ich glaube, hey? Ja. So. Hey, und wenn wir hier auf die Bruchstelle irgendetwas Hübsches draufkleben, dann sieht man das gerade überhaupt nicht mehr. Also, ich würde sagen, ich klebe zuerst, es kommt nicht so drauf an, kleben wir zuerst das an. So, und sicher wieder viel zu viel Leim, das quetscht sich dann alles wieder schön raus. So, nein, es kommt gut tatsächlich. Sehr schön. Oh ja, genau. Und jetzt, nein, so. Zack, jawohl. Also. So. Haha. Ja, also es sieht schon aus wie so eine Tannengirlande, oder? Hast du schon das Gefühl? So, also eins von diesen Mäscheli da kommt sicher da an Kranz. Und dann kommt oben noch ein Schnürli her. He? Das machen wir, glaube ich, nachher. Aber alle anderen Sachen, die verteilen wir jetzt mal hier auf dem Türrahmen. Dingsbums. So. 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 Oh, haben wir sogar zu viel. Hey. Wir haben sogar ein bisschen zu viel. Hey. Ich finde, es sieht hammermäßig aus. So, tun wir das hier noch zwischen rein. Also, es ist so herzig. So, ich möchte am liebsten auch gerade so einen Türkranz bei uns aussen an den Türen. Genau, jetzt haben wir hier noch 2 zu viel. Das macht nichts. Ich klebe doch jetzt die hier einfach gerade so an, wie sie sind. Oh mein Gott, ist das herzig! Ich habe mir das ja etwa so vorgestellt, eigentlich. Aber oftmals, wenn ich mir so Zeug vorstelle, kommt es dann am Schluss irgendwie nicht ganz so raus, wie ich mir das denke. Aber das ist ja der Oberhammer. Oh mein Gott, ist das schnussig. So, jetzt der Türkranz, gell? Aha, jetzt eben noch das Mäscheli. Das Mäscheli machen wir da unten dran. Aha, oder hätten wir oben sollen? Nein, ich will es unten. Ich will es unten. So. So. Oder hätten wir oben sollen? Mist. Hätten wir gleich oben sollen? Ja, am Schluss mache ich es noch kaputt, wenn ich es fallen. Jetzt müssen wir auf jeden Fall das noch anbinden. Ah. So, unten sieht es eigentlich herziger aus, aber ich glaube, wenn das Bändchen dran ist. Ah. So, komm. Bändchen einfädeln. So. Müssen wir einen Knopf machen.
So. Doppelknopf. Weg. Ja, ja gut. Das ist okay. Jetzt das. Wie machen wir das? Eigentlich müssten wir das jetzt an der Tür anmachen. Sonst kann man die Tür nicht mehr auftun. Also schneiden wir das hier ab. Und dann oh, ist das ein Gebammel. So, ich glaube, ich klebe zuerst. Das macht mehr Sinn, wenn ich den Kranz auf die Tür klebe. Weil der muss ja nicht bambeln. Das heisst, ich brauche hier ein bisschen Leim. Und hier brauche ich Leim. So. Zack. Drauf. Genau. Und dann das Schnürli. Ja, ja. Den mit dem Schnürli hätte man sich vielleicht sparen können. Jetzt muss ich das ja noch hier doppelt ankleben. Das auch noch. Irgendwie. Oh. Nein. Wieso hat es jetzt hier plötzlich Leim dran? Ja, ich glaube, der mit dem Bändeli, der war ein bisschen zu gut gemeint. Jetzt sieht man einfach überall Leim für schauen. Ja, no. Jetzt ist es halt so. Gut. Hey, ich bin ja total begeistert von dem schnusigen Dingsbums. Die super herzige Tür. Ich hätte echt nicht gedacht, dass ich das schaffe, dass das so aber mega super herzig aussieht. Aber es war so einfach gewesen, weil die Formen, die sind ja wirklich nicht schwierig. Ja, einfach ein Kugeli, einfach so einen Bogen und einfach ein Herzchen. Und dann ein bisschen anmalen und ein bisschen aufkleben und schon ist es fertig. Ich hätte tatsächlich nicht gedacht, dass das mit den Tannennästen so cool aussieht. Aber ey, super. Ich habe eine mega Freude. Ich hoffe, euch hat es auch ein bisschen gefallen. Und ja, dann wenn wir doch das nächste Mal möchte ich gerne die Signaturen noch fertig machen, weil da ja, einfach noch so ein bisschen aufhübschen. Es fehlt noch ein bisschen etwas, aber ich tue da nicht grosse Sachen drin mit Kärtchen und Zeug und Sachen. Die Deko lenkt mir. Ich werde noch ein bisschen stempeln, ich werde noch ein bisschen inken und so weiter. Und dann ist das Journal dann fertig. Und dann würde ich sagen, wäre es mega cool, wenn ihr das nächste Mal wieder reinschaut. Bis dann. Tschüss.